Hallo, meine Damen und Herren. Das Lied, das ich heute für Sie bringe, ist eine Geschichte von einem Mann, der im Geschäft einen Mantel kauft. Früher hat man zu einem Mantel auch Überzieher oder Paletot gesagt. Und was diesem Mann passiert ist, das kann man sich fast nicht vorstellen. Kennen Sie denn die Geschichte von dem Überzieher schon, den sich kaufte der Herr Fichte bei der Firma Stern und Sohn? Dieser Mantel war ein Prachtstück und der Preis war gar nicht hoch, 99 Schilling 80, kaum ein Hunderter war's doch. Der Herr Stern sprach, sind Sie froh, es ist mein schönster Paletot. Geben Sie Acht auf die Pracht, es wird gestohlen bei Tag und Nacht. Sehen Sie mal im Lokal, hängen's ihn vor sich im Saal. Schauen Sie ihn dann immer an, bleibt der Überzieher dran. Schauen Sie weg von dem Fleck, ist der Überzieher weg. Fichte ging ins Wirtshaus, leider war ein Zettel angebracht. Es gibt keinen Raum für Überkleider, jeder Gast gibt selber Acht. Einen Haken fand Herr Fichte hinten nur, es war ärgerlich. Darum dreht er sein Gesichte, hängt den Mantel hinter sich. Und nun saß er wie gebannt, schaute ständig auf die Wand. Ist er weg, ist er hier, ja, da hängt der Überzieher. Ist er hier, ist er weg, nein, er hängt am selben Fleck. Schau ich hier, hinter mir, hab ich meinen Überzieher. Schau ich weg von dem Fleck, ist der Überzieher weg. Fichte rief nun, Kellner essen, der bracht's Essen ihm und ging. Nun hat Fichte nicht vergessen, dass der Mantel hinten hing. Denn ihm schien, das war gefährlich, als ob alle Gäste hier schauten gierig und begehrlich nur nach seinem Überzieher. Und so kam's, dass als er aß, er den Mantel nicht vergaß. Essen hier, dort ist Bier und dort hängt der Überzieher. Oben kaum, hier verdauen und dabei nach hinten schauen. Schau ich hier, hinter mir, schmeckt kein Essen und kein Bier. Schau ich weg von dem Fleck, ist der Überzieher weg. Nun mag sein durch die Bewegung, durch das Drehen beim Souper, kam sein Körper in Erregung und er kriegte Magenweh. Gut, dachte er, das geht vorüber, wollt zu der bewussten Tür, die ihm gerade gegenüber, halt, denkt er, der Überzieher. Setzt sich wieder hin ganz sacht und hat kummervoll gedacht. Wenn zur Tür ich marschier, nimmt man mir den Überzieher. Dort im Eck, im Versteck, gehen die Magenschmerzen weg. Bleib ich hier im Revier, bleiben die Magenschmerzen mir. Geh ich weg von dem Fleck, ist der Überzieher weg. So dacht Fichte und blieb sitzen, aber schließlich musste raus. Plötzlich sprach, das wird nützen, trittst jetzt mit dem Mantel aus. Brauchst ihn ja nicht anzuziehen, das erschüttert dich zu sehr. Nimmst ihn übern Arm beim Fliehen und kommst nachher wieder her. Er stand auf und setzt sich hin, alles fuhr ihm durch den Sinn. Essen, Bier, krieg dich hier, hab noch nicht bezahlt dafür. Magenschmerz drückt mein Herz und der Kellner anderwärts. Wart ich prompt, bis der kommt, weiß ich nicht, ob mir das frommt. Geh ich weg von dem Fleck, ist der Überzieher weg. Nehm ich mir'n Überzieher, übern Arm schaut man nach mir, denn die Tür mit Papier ist zwei Schritt vom Ausgang hier. Steh ich auf und ich lauf, mit dem Rock hält man mich auf, nicht vom Fleck, der will keck mit dem Überzieher weg. Alles schwirrt, kracht und klirrt, bis der Wirt gerufen wird. Schließlich irrt auch der Wirt, schimpft mit mir und wird verwirrt. Plötzlich fasst sich ein Gast meinen Mantel voller Hass und ruft keck, dieser Geck, na mein Überzieher weg. Will ich dann zu dem Mann, schreit der Kellner gleich mich an, nicht zur Tür, bleiben Sie hier, zahlen Sie erst die Zeche mir. Bis ich zahl voller Qual, ist er raus aus dem Lokal und rennt keck gleich ums Eck mit mein Überzieher weg. Bis ich näher das erklär, dazu drängt die Zeit zu sehr. Das Malheur kommt vorher, hab den Gang nicht nötig mehr. Was ich mach, es gibt ein Krach, da hilft auch kein Weh und Ach. Hab den Schreck, steh im Dreck und der Überzieher weg.